Heute bin ich mal wieder draußen unterwegs. Sigi Pop ist mit am Start. Wir sind hier in der Gegend von Bad Mergentheim und hatten eigentlich den Plan, unser Winter-Setup zu testen, weil wir im Januar so eine Wintertour, Schneetour geplant haben. Wir haben uns neue Schlafsäcke gekauft. Wir haben vielleicht 5 Grad plus und ja, definitiv werden wir diese Nacht nicht frieren. Ja, jetzt sind wir eigentlich schon da und bauen jetzt einfach mal unser Lager auf und dann schauen wir mal, was wir sonst noch so treiben. Das ist schwer, ne? Hey! Tja, gerade eben hatten wir Besuch. Es raschelt im Gebüsch. 3 kleine Frischlinge kamen angewuselt. Und die haben keinen Schiss gehabt. Die sind einfach hergekommen, haben wir Stöckle geschmissen, gemacht und getan. Und letztendlich konnten wir sie doch vertreiben. Hier oben ist halt gleich so ein Dickicht, da kamen sie raus. Da wird natürlich auch irgendwo die fette Bache rumrennen, denke ich mal. Ja, ja. Also ich glaube, spätestens wenn wir hier hocken und unser Feuer machen, kommen die Alte nicht vorbei. Wir haben uns jetzt doch entschlossen, ein paar Meter weiter zu ziehen und haben es jetzt endlich geschafft, unser Lager fertig aufzubauen. Gefühlt hat es ewig gedauert, oder? Hä? Gefühlt hat es wieder mal ewig gedauert. Ja, aber war es jetzt gar nicht. Glaube ich schon gerade, wenn ich das richtig sehe. Ja. Aber ich fängt schon an. Willst du da nicht anbrennen noch? Das ist doch nichts. Hä? Die kleinen Dinger da, oder was? Mhm. Und was legst du da nach? Da habe ich doch das Holz. Statt eisige Temperaturen und klirrende Kälte haben wir jetzt hier herbstliche Kühle und Ja, das hat schon wieder aufgehört. Regen. Wir haben hier den ersten Regenschauer schon hinter uns. Naja, warten wir mal ab, wie sich der restliche Abend gestaltet. Wir dürften jetzt so ungefähr 18 Uhr haben. Mittlerweile ist es zackduster. Der Glühwein ist mittlerweile heiß. Das Fleisch hängt über dem Feuer. Ja, passt soweit. Ja, immer wieder wird man von Regenschauern überrascht hier. Und das ständige unters Tal flüchten hin und her, das ging uns jetzt so tierisch auf den Sack, dass wir unsere Regenponchos ausgepackt haben. Und ja, hocken jetzt mit Regenponchos begleitet vor dem Lagerfeuer. Ja, ist gut. Eigentlich gemütlich. Eigentlich echt gemütlich. Mittlerweile kocht das Kesselchen wieder. Ja. Und das Fleisch wird langsam auch fertig. Ja. Passt schon. Im Endeffekt ist es ein gediegener Abend. Wichtig ist es einfach mal wieder schön draußen zu sein. Und ja. Ja, es gibt auch kein schlechtes Wetter, es gibt ja nur die falsche Bekleidung. Ne? Oh. Jetzt kommen die Karlauer, ne? Jetzt haust du aber voll raus, ey. Geil. Ja. Ja, aber im Endeffekt ist es ja so. Ja, es ist auch nicht kalt, es hat jetzt irgendwie 6 Grad oder so. Ja, Also, von daher geht schon. geht's. Ja. Alter, du schaust aus, ne, in dem Licht irgendwie. Guten Morgen. Ja, war eine lange Nacht.
nachdem wir gestern hier alles weggefuttert hatten, wurde es dann doch auf Dauer ziemlich ungemütlich, unter den Ponchos im Regen zu sitzen. Und wir haben uns, glaube ich, so gegen 8:30, 9 in die Hängematten verkrochen. Die Nacht war warm, sehr warm im Schlafsack, aber es ging. Ich habe dann irgendwann eine Möglichkeit gefunden, wie ich mich mit dem Schlafsack arrangiere, damit ich mir nicht so den Arsch abschwitze. Es regnet immer noch, wie die ganze Nacht auch. Luna ist hier auf ihrer Morgentour ums Camp. Und Siggy Pop ratzt immer noch vor sich her. Jetzt warte ich mal, bis er aufwacht. Und dann denke ich, werden wir zusammenpacken und uns auf dem Heimweg machen. Weil ja, bei der feuchten, kühlen Witterung, denke ich mal, wird man nicht so ewig noch hier rumhocken. Temperaturmäßig haben wir jetzt auch so um die 7 Grad. Also es hat nicht wirklich was mit Winter zu tun, sondern eher mit frühen Herbst, und das Mitte Dezember ist schon der Knaller. Ich bin mal gespannt, wie es im Januar wird, wenn ich dann auf die Wintertour mit Siggy Pop gehe. Ich denke mal, da werden wir uns dann wirklich irgendwie einen Platz suchen müssen, weiter wegfahren müssen, damit wir auch mal in winterliche Temperaturen und sowas kommen. Aber es ist ja noch ein bisschen Zeit bis dahin. Wir sind jetzt schon wieder auf dem Rückweg. Ja, nachdem ich vorhin schon mal wach war und gefrühstückt habe, habe ich mich dann doch noch mal in die Hängematte verkrochen und habe dann noch mal eine Runde geratzt. Das war echt angenehm. Dann haben wir uns entschlossen, aufzustehen, alles zusammenzupacken und sind jetzt auf dem Rückweg. Die Testerei unseres Winterequipments, naja, so halbwegs, war voll für den Arsch. Also ich weiß, dass mein Schlafsack bei den Temperaturen definitiv zu warm ist. Ja, ansonsten bleibt mir nicht mehr viel zu sagen. Daumen hoch, könnt ihr gerne machen. Ansonsten abonnieren, klicken und seid dabei beim neuen Video. Bis dann, ciao.